Hallo, meine süße Quietschkommode. Ist die Toffi Quietschkommode? Ja. Guten Morgen. Nehmen Sie den Kopf. Bensonetti, was sagen wir dazu? Hm? Der Toffi wird wach. Der Toffi wird einfach. Geh du mal hier mit deinem Teilchen spielen, Papa. Guten Morgen. Guten Morgen, guten Morgen. Fertig? Nee, noch nicht fertig. Und zack. Rüben rein. Bist du jetzt wach? Oh, so fast, ne? So fast wach. Hm. Oh. Oh. Hat er dich jetzt zum Aufstehen gebracht? Oder fällst du nochmal um? Ja, nein, vielleicht. So. Wir wissen es noch nicht so genau. Wir wissen es noch nicht so genau, wofür das Töpfchen sich entscheidet. Zacki. Wenn sie sucht, ist schon wieder da oben. Tja, hallo. Hallo. Wärst du bitte so nett und würdest ihm nicht auf den Kopf treten? Ja, das wäre sehr nett von dir, Benji. Okay, Toffi kann küssen. Dann können wir jetzt, glaube ich, auch aufstehen. Können wir los, Töpfchen? Ja? Anziehen? Anziehen, Pipi wegbringen? Nein, nochmal umfallen. Ihr Wuseldinger. So. Ich mache den Anfang. Wer kommt mit? 1, 2, 3 und losgehen.